Und mich nerven einfach immer mehr die Leute, die keine Selbstverantwortung übernehmen wollen. Sie schieben die Schuld immer auf andere Menschen. Sagen, ich habe zu wenig Geld, weil mein Chef bezahlt mich zu schlecht, die Steuern sind zu hoch, der Staat schröpft uns etc. Aber was nützt dir das? Übernimm Selbstverantwortung. Schau, dass du aus deiner Situation was Besseres machst. Bilde dich weiter, verdiene mehr Geld. Oder geniesse das Leben einfach. Egal, aber hör auf zu meckern.